Hallo zusammen, das ist Crown Cletus oder Chris. Willkommen beim 19. Teil von State of Decay Let's Play. Die letzten 2 Tage habe ich ein bisschen andere Videos gepostet, bin einfach nicht dazugekommen, aber jetzt sind wir soweit. Nur schnell als Vorinfo, ich habe mich ein bisschen informiert. Oben links beim Home-Status sieht man ja, wie viel zu essen, Medizin, Munition, sonstige Waren und auch Treibstoff wir haben. Das Ganze nimmt konstant ein bisschen ab und einfach so ein neues Home zu machen, ist nicht wirklich einfach. Das, was ich das letzte Mal gemacht habe, hier unten in der City, das bringt an und für sich nicht viel. Es ist nur so, dass bei diesem Haus können solche, die für mich gehen, Sachen plündern, solche, die ich den Auftrag gebe, können die dann Materialien holen und die dort zurückbringen, Zuflucht finden. Aber ich kann dort nicht spawnen. Das Ganze ist noch ein bisschen komplexer, als ich mir das vorgestellt habe. Es ist nicht so komplex, dass ich es nicht schnallen würde, aber es ist so komplex, dass ich 10 Minuten ein bisschen Infos gelesen habe und dann musste ich sagen, du, eigentlich kann ich einfach ein bisschen meinen Spass haben und nicht ein richtiges strubes Ressourcenmanagement starten. Thank you. And buy American. Ja. Gleichzeitig regt mich das auch fast ein bisschen auf mit diesen ganzen Nebenaufträgen, die man auch machen kann. Eigentlich wäre das etwas Cooles. Aber wie ich schon mal gesagt habe, man wird eigentlich fast ein bisschen zu fest abgelenkt. So much for doing this the quiet way. Oder auch ich. So, jetzt nehmen wir hier sonst einfach mal irgendetwas mit, das wir brauchen können, wenn wir nicht gerade von den Zombies fertig gemacht werden. So. So. Oh, die kommen ja gerade von allen Seiten. Halleluja! Hey, nein, was geht da ab? Jetzt haben wir doch erst gerade das. Wow. Yes, zum Glück habe ich das noch geschafft. Hey, ich komme jetzt gerade nicht raus, was hier abgeht, ganz ehrlich. Ich muss da schnell verschwinden. Jetzt ist hier die ganze Zombie-Mannschaft aus der Umgebung auf mich aufmerksam geworden, nur weil ich das Regal durchsucht habe. Ja, so kann es gehen. Oi, oi, ausweichen, schön, immer schön ausweichen. Wir können das Spiel. Jetzt geht mir der Saft aus, ja. Überhaupt keine Energie mehr, überhaupt keine Gegenstände mehr, überhaupt kein Leben mehr. Aber das ist auch nicht das erste Mal. Schauen mal, wie gut das funktioniert. Links und rechts. Oh nein, links und rechts. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Links. Oh, Achtung jetzt. Da stehen wir eh wieder auf, kein Problem. Jawohl. So, jetzt haben wir sogar wieder ein bisschen Pfupf. Das ist eigentlich noch gäbig. Jetzt steigen wir hier in den Karren ein. Da scheint noch gut weg zu sein. Und bevor wir jetzt hier den nächsten Charakter verlieren, gescheiter schnell aus dem Weg. Ja, aus dem Weg hier, meine Lieben. Und dann fahren wir jetzt einfach mal davon. Die sind wirklich am Chillen, die scheinen sich ein bisschen zu fürchten vor Fahrzeugen. Trouble we might want to look into. So. Ja, aber jetzt ganz ehrlich, das ist jetzt schon gerade ein bisschen unerwartet heftig gewesen. Und ihr wisst ja, ich bin sonst eigentlich nicht unbedingt zart besaitet, aber der Angriff, der ist jetzt wirklich überraschend gekommen. Zum Glück können wir doch aufräumen, das heisst, wir gehen uns jetzt mal die Materialien holen. Das ist geil, er ist gerade raus und ich gerade rein. Das ist eben noch Teamwork. Also komm, check it. Und dann aufladen. Jawohl, jetzt haben wir den Rucksack montiert. Roger that. We'll be waiting. Hier aus dem Fenster raus. Schön, dass du jetzt gerade wieder so viel kommen. Das ist ein schöner Move. Den habe ich bisher noch nicht so oft gesehen. Also schau jetzt, ich bin so langsam, ohne Energie. So, schön. Der Typ ist nur stark. Einsteigen und abhauen. Wow. Ich weiss gar nicht, wieso dass ich aber in die grosse Stadt sollte, weil dort wird ja eh nur verarscht. Dort werden nicht einmal die Waffen gespeichert, die ich gesammelt habe. Und vor allem sind jetzt währenddessen meine Kollegen hier oben schon ziemlich schlecht weg. How's it going? I'm almost there. Und jetzt müsste ich eigentlich hier wieder Materialien reinbunkern. Also jetzt müssen wir schnell schauen, was mir das jetzt genau bringt. 6, 24, 2, 0, 28. Found this while I was out. Okay, das hat einfach Food gebracht, ha? Jetzt will da irgendeiner mit mir reden, ha? Hey, come with me, okay? You need to get out of your own head for a little while. Okay. Also irgendwie habe ich das Gefühl, hätten wir die Mission schon mal gemacht, aber irgendwie auch nicht. Er möchte jetzt einfach ein paar grosse Zombies töten, um doch ein bisschen unsere Freundschaft zu verstärken. Sage ich natürlich nicht nein. Können wir gerne machen. Aber jetzt muss ich gerade den richtigen Weg finden, für dort raufzukommen. Hat das jetzt kurzzeitig so ausgesehen, als würde der Karren brennen, oder habe ich das nur gemeint? Und eine kleine zweite Frage: Ist das jetzt so, dass der Zombie, der hier angezeigt wird, ich bin doch schon mal hier hinten gewesen. Aber das ist dann genau dort oben links, wo jetzt die war, ja. Ja. Es tut mir wirklich leid, Jungs. You been sleeping okay? Das Game ist eigentlich schon geil. Nah, I don't know. Just some people been Aber having jetzt nach dem trouble sleeping, ersten with the stress wirklich and all. krassen, Wondering if you were having the same überschwänglichen problem. Okay, now we're gonna kick some zombie ass. Ich freue mich total. Emotionsausbruch. Ja, bin jetzt so eigentlich relativ schnell auf den Boden von der Realität zurückgekommen. Und es liegt natürlich primär schon darum dran, dass es dort die Waffen nicht gespeichert hat, aber es ist nicht das Einzige. See? Things aren't as bad as they seem. Ich bin sicher nicht Let's der do this. Aufmerksamkeit oder der aufmerksamste Leser gewesen von all den Infos und Tipps, die hier im Game sind angezeigt wurden. Oh shit. Seht ihr das? Hört ihr das? Es nimmt hoffentlich noch auf. Weil es ist jetzt so, dass ich höre noch ein bisschen ganz leise Geräusche von der Natur. Hört ihr es auch so ein bisschen vom Wald zirpend aus? Aber ich kann nichts mehr machen. Das heisst, ich drücke die Xbox-Taste, die eigentlich bisher immer ein Weg aus dem Game ist raus gewesen, wenn es abkratzt. Aber es kann sein, dass die ganze Xbox jetzt gerade gefreezed ist und das scheint jetzt wirklich der Fall zu sein. Ich kann nichts mehr machen. Spricht natürlich fürs Game. Eventuell ist es wegen dem neuen Patch, eventuell ist es auch wegen meiner Xbox, eventuell ist es auch ein Zeichen. Und ein paar von euch haben ja gesagt, sie schauen sowieso, egal was sie für Videos zeigen, was mir natürlich sehr freundlich und auch sehr nett gedünkt hat. Hat mich gefreut. Und dann wird's jetzt auch so weitergehen. Ich würde sagen, das Let's Play von State of Decay ist beendet, aber wir machen es mit einem Paukenschlag und ich möchte gerne zwei von euch, die auch eine Xbox haben und das selber auch mal möchten spielen, möchte ich genug Microsoft Points schenken, damit dass ihr das selber könnt anbeziehen, dass ihr selber könnt zocken. Für die, die PS3 haben, tut mir leid. Und für die auf dem PC gibt's momentan leider auch noch keine Möglichkeit, das Game käuflich zu erwerben. Drum, ja, für euch wird's sicher auch wieder mal etwas geben. Aber die, die eine Xbox haben, das Game selber auch ein bisschen möchten zocken, bis jetzt noch nicht dazu sind gekommen oder das Geld nicht haben oder was auch immer, können sich gerne melden. Ich mache dann wieder eine kleine Auslosung. Machen wir so wie auch schon. Schreiben wir doch schnell rein, wieso dass ihr solltet bekommen, was ihr spezielles vorhabt mit dem Game. Ob ihr einfach nur euren Spass wollt haben, was auch schon tiptop ist. Und dann versuche ich das dann auch wieder über die Webseite auszulosen. Ich denke, das ist fast am fairsten. Also könnt ihr euch die Story sparen, könnt einfach sagen, dass ihr gerne das Game möchtet oder Microsoft Points. Und dann werde ich das nachher so auslosen. Ja, ich habe es probiert, aber irgendwie Zeichen sind nicht unbedingt so toll. Und um ganz ehrlich zu sein, habe ich doch noch zwei, drei andere Games oder Videos, die ich möchte zeigen. Und darum ist doch das jetzt gerade ein perfektes Ende. State of Decay, ganz ein geiles Game, hat mir richtig viel Spass gemacht für 20 Steine. Trotz der mehr oder weniger grossen Fehler, die es hat. Und wünsche euch jetzt noch einen schönen Tag. He? Das wär's gewesen. Tschüss zusammen, macht's gut.